Ich weiß, wo du bist. Komm vorbei. Ich bin in mir auch noch. Die Ehe, mir ist sie Heimat gewesen. Es war genau die Ehe, die sie für unmöglich halten. Sie glühen der Verfechter der großen Liebe. Die Liebe braucht nicht verfurchten zu werden. Genauso wenig wie die Sonne. Die ist da und die ist nicht da. Ich glaube an die Verliebtheit. An diesen schönen kurzen Moment. Kein Drama. Sind Sie jung, ist er? Ja, überzeugter. Sie sind verheiratet. Wie war sie im Bett? War fantastisch. Darf ich Ihnen das Du anbieten? Wie hieß eigentlich Ihre Freundin Valerie? Sorry, warum? Ich liebe dich. Es ist schön mit dir. Schöner als mit deinem Mann. Der Ehe, man muss ja ein Volltrottel gewesen sein. Nein, von dem hat sie immer nur mit höchstem Respekt gesprochen. Aber es war eigentlich der Grund dafür, dass die fremdgegangen ist. War ich. Papa! Bittest du die Größe, dir zu verzeihen? Aber anderer Fall ist, ob ich ihm verziehen hätte. Es wird nie wieder so sein wie früher. Das macht nichts.